Jedes neue Jahr ist eine neue Chance, um neu geboren zu werden. Jeden Tag neu geboren zu werden für das, was uns das Leben auf neue Weise bringt. Unvergessliche Abenteuer erleben, die man immer wieder erleben möchte. Es lohnt sich. Egal ob es in der Sonne oder unter starkem Regen ist, auf dem einen oder anderen Kontinent, man kann es nicht beschreiben, nur erleben. Jedes Jahr treffen wir uns. Wir kommen aus verschiedenen Orten, wir sprechen verschiedene Sprachen und jedes Mal ist neu. Wir sind alle Fremde auf dieser Erde, wir sind ein Herz und eine Seele. Wir sind eine Menschenmenge, wir sind eine einzige Stimme auf einer Party, die nicht endet. Es ist mehr als Energie. Wir singen, wir weinen, wir leben, was niemand für möglich gehalten hat. Weil es eine Kraft gibt, eine Kraft, die nicht unsere ist. Es ist wie ein Samen, der klein anfängt und wächst und sich ausbreitet. Es ist ein Weg, den wir gemeinsam gehen, ein Weg des Glücks, ein Weg zum Glück. Wir sind hier, wir sind überall. Wir sind in einem Netzwerk verbunden, das nicht virtuell ist. Jedes Jahr fängt ein neues Kapitel unserer Geschichte an. Wo auch immer ein Lied erklingt, da werden wir Lärm machen. Wo die Stille schreit, da werden wir Umarmung sein. Von der Freude an der Begegnung bis zum Schmerz des Abschieds werden wir zusammen sein. An der Abwesenheit oder Sehnsucht ganz sicher, dass wir mehr als eine Erinnerung schenken. Wir schenken das Herz. Wir wachsen, wir verändern. Wir bauen nicht nur ein Dach, sondern ein Zuhause. Es ist wie ein Buntglasfenster, dessen Farbe man nur sieht, wenn man im Raum ist. Es ist ein neues Werk und es kommt schon zum Vorschein. Es ist neu, es ist wunderbar, es ist heilig. Jedes neue Jahr kommen wir unserem Ziel näher und jedes Jahr werden wir mehr lieben.